Hallo Leute, was geht? Mein Name ist Utko und wir wollten nicht mehr hart gehen, wir gehen woanders, wir gehen in die Trasse und dann Richtung Wald, weil ich habe keinen Bock mehr, wieder Berg nach oben zu gehen. Deswegen gehen wir jetzt zur Trasse, es kann ein paar Minuten dauern. Ihr werdet es in eine Sekunde wieder sehen. Ja. Was ist das? Ciao. Ciao Leute, Alter, wir sehen uns. Leute, wir sind fast angekommen und ihr seht das gleich. Du musst ein bisschen lauter reden. So Leute, wir sind fast angekommen. Wir sind gerade in der Trasse, oder? Ja. Ja, Trasse. Wir müssen noch ein paar Meter laufen, beziehungsweise gehen. Dann sind wir schon im Wald. Kann 5 Minuten dauern, aber ihr seht das direkt schon. Ich glaube, das kann schon 6. Ja, vielleicht dauert es einfach eine Sekunde. Egal, Leute, wir sehen uns gleich wieder. Ciao. Also bis gleich. Oha. Ja Leute, wir sind ein paar Minuten, wir kommen gleich in ein paar Minuten. Und Sind wir endlich da? Ja. Ja, das dauert jetzt sehr lang. Für euch. Für euch kommen wir direkt. Eine Sekunde. Für euch. Ja. Ihr denkt gerade noch mal. Hä? Ey, wie lange hat es eigentlich gedacht? Ihr denkt gerade nichts. Hallo, denkt doch mal was. Hallo, denkt doch. Ihr denkt. Spaß. Guck mal, wir sind jetzt hier. Wir müssen dahin, Richtung gerade. Dann müssen wir abbiegen. Dann müssen wir die Straße überqueren. Verpiss dich, Alter. Halt, wir müssen von der Straße überqueren, so. Dann gehen wir gerade, dann Berg nach oben, dann sind wir im Wald. Jo Leute, was geht? Mein Name ist Utko. Und heute mal, wir sind hier im Wald. Und wir gehen jetzt mal ins Wald. Wir wollten mit Aralando ins Wald. Hallo Leute, ich bin auch mit dabei. Als erstens, wir gehen gerade Richtung Wald. Zweitens, Ich war mit der Klasse hier. Wir hatten Rätsel oder Wegweise. Und guck mal, Leute. Danke, dass gerade in. Letztens, bei Bilal hat da hinten ein Messer gefunden. Und das war hier. Also auf jeden Fall, wir gehen jetzt hier. Wir haben 2 Wege dort. Das heißt, gehen wir an die rechte und die Bleib stehen. Okay. Guck, wir sind mit der Klasse Richtung da. Zeig mal. Wir sind Richtung diesen Hasen da. Eine Ziege. Und da war ein Wegweiser. Da hinten war ein Rätsel. Und da war auch ein Rätsel. Da hinten auch ein Rätsel. Und da war einfach ein Messer. Steig mal auf. Wir suchen mal, wir gucken mal, was wir finden, was hier gibt. Übungsleute, falls ihr die letzte Folge nicht gesehen habt, mit dem Hagel, hart. Guckt euch vorbei. Guckt es mal, das war sehr lustig. Okay. So, jetzt, weiter geht's. Hier irgendwo war ein Messer. Und das war voll crazy, Digga. Einfach hier irgendwo ein Messer. Vielleicht so, Jalab, ich weiß, wer selbst an Lied. Soll ich das sagen? Dann machst du Lied. Nein, ja, okay. Ich zensiere. Der ist so gegangen, der ist so gegangen. Schreib mal lauter. Der ist so. Warte, was soll ich sagen? Der ist so. Jalab, ich weiß nicht, wer ist. Da hinten, neben mir, einfach da hinten. Kann ich geradeaus weiter, wo ich war? Wir können auch da hingehen, ne? Nach unten. Ja, lass irgendwo hingehen, wo du es auch nicht weißt, wo Okay, ich lass auch uns nicht weiß. gehen. Dann wird es spannend und dann wissen wir auch nicht, wohin wir gehen. Ja, und ich hab kein Internet, du weißt schon, ne? Dann, wie soll ich lange das? Ich habe ja Internet. Okay, gut. Ja, bei Wegweiser stand, geh ins Norden oder so, weiß nicht. Und da irgendwo ist eine Treppe, geh dann Treppe runter. Und ich dachte hier. Hast du auch diesen Geschrei gehört? Du, Ja. oh mein Gott. Wie heißt das? Was war das? Wenn Jetzt schon creepy. letztens, ne, wir Ich sind hab jetzt schon. mein Freund Cousin. Junge, wir sind gerade 2-3 Meter oder so gegangen. Direkt so ein gruseliger Schrei. Er soll nach Hause. Hast du Angst? Nein, letztens, ne? Ich und mein Freund und sein Cousin sind einfach in einen Wald gegangen. Nicht Wald, wir waren in seinem Garten. Und da war so ein Wald. Wir sind gegangen, da war einfach ein Tiger. Ein da war Tiger? Ja, du kannst sogar zu denen nach Hause und fragen, Alter. Da war so ein Tiger, ne? Ich so. Ja, jetzt wisst ihr, wer es ist. Arda, ich so, bleib da. Ich zensiere es Ich und einfach. sein Cousin sind rausgegangen, so nach unten. Aber das war nicht hier. Boah, das war so creepy, wir sind dann abgehauen. Hier ist noch creepiger. Weißt du, Wir gehen rein. Erste Minute. Eben gerade, wie wir gefilmt haben, auch nicht, da war schon. Da hat auch jemand geschrien. Hey, nein, das hab ich Stell dir vor, die Mutter bringt den um. Ja? Roter C. Ich kenne das, diese 10 und so, das für
Weg. Markiert man so GC. Oder, nee, entweder man markiert das für Weg oder man markiert, da die Bäume abgeschnitten werden, aber ich glaube nicht hier. Hin, ne? Lass mal, hätten wir so Spray, hätten wir. Guck, da gibt's Müll und so, sollen wir da gucken? Gehen, gucken, was so Du gibt. bringst einen Fall und du fällst runter, Alter, dann helfst dir nicht, ne? Was für eine Falle? Was für ein Fall soll denn hier sein? Ja. Sind wir nach unten? Komm, was für die Zuschauer machen. Ja, Leute, wir machen's nur für euch. Nur Von mir, nur für. zensiert extra. Ich zensier's. Schon gut, Also Chicky. die. Ey, guck mal, hier Ich mach Sound aus. Was ist das? Ist das ein Wasser? Mach diesen, wenn wir nach oben rennen. Run. Psst. Digga, ich muss pissen. Da redet einer. Da ist einer, guck da. Siehst du's? Das ist ein Baum. Warte, Leute. Wie du falls. Oder was, Leute? Man kann nicht so. Ah nee, scheiße. Schade. Wir sollten zoomen eigentlich. Ah doch, man kann zoomen. Dort irgendwo. Dort ist dieses kleine Haus dort. Ja? Genau, dort. Ja, dort irgendwo. Hier. Ich sehe das, ne? Das ist ein Mensch. Ja. Schlimmer, Digga. Gibt so viel Müll. Was ist das? Allah Akbar. Oh mein Gott, ist alles kaputt gegangen. Das ist runtergefallen von diesem Ast, Alter. Oh mein Gott. Ey, du hast dich so erschrocken. Ne? Nee, ich will. Oh mein Gott. Ey, Guck ich will so gehen, ne? Ich will so gehen, bin ne? gerade ausgerutscht. Oh, Ne? mich stellt so runter. Ich bin so ein bisschen Rahman, Alter. Das war da. Komm. Lass mich Kamera halten, du bist jetzt. Was ist das? Ey, das ist mein Haus. Nee, ich hatte es für 25 Cent gekauft. Dieser Mensch, oh mein Gott. Hä? Ah, Leute, ich sag euch jetzt schon mal, wir haben gerade nichts gemacht. Und denkt ihr, wie kleine Kinder kommen hier und arbeiten jetzt jeden Tag hier? sogar ich kann das nicht mal. Herr Junge, Das kannst du jetzt zensieren. hier ist nichts drin. Beleidige nicht eins. Ey, Fortnite-Chest. Das Fortnite-Chest. Hä, wer baut das dann hier? Wer lebt denn bitte schon hier im Wald? Mama, ich schau ab. Ist das Angst? Hast du gehört? Ey, Digga, wo ist das Weg nach oben? Mama, ey, Junge, wir sind schon mal drin, komm her. Rennt weg. Also, ich dachte schon, wir müssen da nach oben, obwohl hier das geht. Ey, Junge, hab keine Angst. Komm. Alter. Sag echt, ist so. Wir müssen halt überall hingucken, ne? Weil hier ist auf jeden Fall ein Haus. Leute, hier lebte oder lebt einer? Aber da war ein kleiner. Schreib einen Titel. Rutko der Schisser. Aralano der Meister. Hinweis. Bismillahirrahmanirrahim. Genau von dort. Ah! Leute, genau von dort. Genau von dort. Das ist ein Haus. Gerade. Lätsche. Hätte ich Wasser mitgenommen. Das ist richtig komisch, Leute. Das ist richtig komisch. Ah! Wir sind gerade fast neben Stadt hier. Ja. Ey, warte, das Thumbnail machen. Das Thumbnail geht ja gar nicht. Tschüss! Wayo! Wayo! Oh! Wallah, da will Guck mal zu diesem Baum da. Siehst du diesen Baum da? Ja. Wie kann man zoomen? Ja. Was ist das? Oh mein Gott! Ey, der Aus hat mich gerade mein Kopf bewegt. Warte mal, Hey, warte mal da. Leute. Seht dort, warte, genau da. Dort ist gerade was Weißes gegangen. Da hab ich gesagt, oh mein Gott, ist das für ein Geist? Was ist das? Und dann sehe ich doch ein Auto. Ich dachte schon, ey, das war für ein Auto. Ein Auto Ja, war. einfach. Aralando Und die, Duca ey, ist das ein hier, Schisser. das hat mein Haar angefasst. Schau mal, wer fasst mich denn an? Was ist das? Ey, Leute, und Leute, wir haben die ganze so, oh nein, ey, halt nicht so, okay, halt den ganzen so. Erstens, Leute, wieso kommt dieses Wind die ganze Zeit? Egal, Leute, falls ihr irgendwas im Hintergrund seht, so ein Messer, irgendwas, sagt in die Kommentare, ja? Aber ab 100 Likes machen wir Teil 2 da unten. Das sind Leute, das sind Menschen.
Juppie, komm noch bei dir. Das sind Menschen, zum Glück. Ey, guck, da kommen die. Ja, wie die gerettet. Ich will so einen Prank machen. Die leben hier. Ja. Ey, Leute. Ey, sollen wir die pranken? Das pranken. Die haben mich gesehen, die haben mich gesehen. Die haben mich gesehen. Die haben mich gesehen. Scheiße. Was so? Ich bin Vulkan. Ey Leute, ich hab grad aus Versehen beendet, sorry. Ey, das sind die gerade, guck mal. Die gehen gerade dort irgendwo rein. Bitte, sei mal leise. Nicht Ich sich weiß irgendwas. nicht, wo wir sind. Wir können. Ich wollte jetzt das Ding sagen, nicht. Oh. Komm jetzt Lass mal einfach. sagen, wir finden eh nicht, wo wir sind. Komm einfach, lass du ein bisschen hier Wald genießen. Lass hier ein bisschen Wald genießen, Slenderman genießen, Spaß. Wir haben eine Stadt, die hat Stadtteile. Wir sind entweder in ein anderes Stadtteil. Also wir sind so und es gibt 2 Stadtteile neben uns. Entweder sind wir in diesem Stadtteil oder diesen. Weil wir sind irgendwo woanders. Lass mal gehen. Wieso, wohin? Wo ist denn da gerade hochgehen? Hast du Angst? Nein. Ja, ich hab Angst. Warte. Okay. Oder sind wir da nach oben? Da oben würde ja nichts bringen. Jetzt muss ich wieder 3 Stunden lang schneiden, aber für euch mache ich es immer, ne? Ja. Aber wir müssen auch Da ist dafür. noch einer mit dem Hund. Wir fahren mal. Wo sind wir? Alles gerade Angst. Du, wir können auch direkt hier geradeaus weitergehen. Sind wir wieder zu Hause. Aber es kann sein, dass wir andere Stadtteile sind. Komm rein. Sollen wir da reingehen? Wir dürfen das rein. Ja, was ist das denn, Boot? Das ist ein Garten halt. Zum Beispiel, dein Vater, deine Mutter hat einen Garten gekauft und das ist sie. Dann gehst du einfach da rein. Komm. Da ist mein Dings. Das ist da. Hast du gerade Angst? Ich hatte gerade Angst vor diesem Hund, ne? Digga, ich habe eigentlich keine Angst vor Hund, aber. Corona? Ich weiß. Ey, aber. Ey, Leute, ich schwöre, das ist nicht fake, ne? Aber ich verwechsle. Oder so gehört diese Geräusche, diese Guck, Geschreie. wir machen so. Du bist in einer Ecke versteckt und ich frage jemanden, wo sind wir ihn gerade? In welchem Stadtteil? Okay? Und was mache ich? Du versteckst dich schon hinter. Ja, okay. Hey, es bringt gar nichts. Doch. Du musst aber laut schreien, ne? Weil sonst hört man das ja nicht. Denkst du schon, wo sind wir denn gerade? Nein, ist so. Entschuldigen Sie, wo sind wir denn gerade? Schuss. Welche Bushaltestelle? Da vorne. Aha, jo, ab, ich spiele es Schatz. Das ist ein Audi, das startet gerade. Hör auf zu filmen. Kennzeichen, ne? Ich zensiere alle Kennzeichen. Du bist so behindert, jetzt musst du alles zensieren, du. Soll ich weitergehen? Ja, guck jetzt weiter. Ab hier weiß ich nichts mehr, ne? Wir können auch Der hat Angst. Junge, ich hab Gib mal Handy. den Handy, ich will kurz gucken, wo wir sind. Warte. Nein, Nein, warte. bitte. Ja, Ich sag warte. nicht. Du machst gleich kaputt. Chill mal, Alter. Sag der richtige, obwohl der mein Handy hat. Junge, du musst einfach so. Gib mal Du bitte. ziehst einfach so. Ich hab ja gerade eine Hand. Ey, guck du nicht, das Warte. soll für dich Überraschung sein. Oh nein. Ich hab ja gar kein Ding. Internet? Ich hab Internet, aber ich hab ja dieses Dings nicht. Navigation? Navigator hab ich ja nicht. Warte, wir Das müssen ist- erstmal Kompass gucken. Anwand. Okay, warte. Abbrechen. Genau dort im Norden. Genau, wenn wir gerade so gehen. Dann ist Dänemark aber noch. Und, also wir müssen nach Süden gehen dann. Okay? Ja. Also wir müssen dann nach Süden gehen. Okay, easy. Warte, ich mach kurz Hänsel und Gretel nach. Also wir wissen schon mal, dass wir in den Süden gehen müssen. Das ist eine Wiese. Hä? Da hinten ist eine Wiese. Da. Er will zurück. Warte mal.
der Klasse gekommen. Die sind hier gelandet, aber. Komm. Lol, ist mir einfach ein Ast abgefallen. Guck mal, da ist ein Ast abgefallen. Okay, komm doch einfach. Da hinten war so ein Rätsel. Ja. Gigant. Ah, das Mund. Dann komm. Ich werde auf meine Klasse. Lass da in die Wiese rein. Bismillah. Hä? Onkel Django, Sohn von Dönerkartell. Mach mit falschem Kalbfleisch fett Falschgeld. Der Mittelfinger gezeigt. Ah! Warte, halt mal Kamera, halt die Kamera auf mich. Warte, bitte. Der hat echt den Mittelfinger gezeigt. Der hat so gemacht, der sowieso. Mein Arm schmeckt richtig scheiße. Ella, sollen wir das Video erstmal gucken? Wir machen gleich Du weiter. musst so halten. Ja, hab ich auch. Wir machen jetzt Pause. und Mein gucken, Arm was schmeckt so dieses scheiße, Mädchen ne? gemacht hat. Dass wir gucken, der hat Ich hab gesehen. Der hat Mittelfinger Der hat so gemacht, der hat immer High gemacht und dann hat sie. Nein, die hat so gemacht, damit die kein Video machen. Dann hat die so gemacht. Das geht gar nicht, ne? Ah, zeig es raus, mein Freundchen. YouTuber darf man nicht beleidigen. Oh mein Gott. Wie tief man da reingeht. Utko. Man geht so schon tief rein. Ich jetzt, oh mein Gott, ist schon rutschig. Ist nicht zu viel, aber Wohin? in die Wiese. Wo nie doch nicht. Hä, doch, wir können hier rein auch gucken. Einfach geradeaus. Hast du Angst? Nein, ich hab keine. Komm doch. Okay. Komm doch einfach. Gib mir mein Handy. Gib. Der Arme hat Angst. Okay, Film. Muss einfach so, genauso. Guck mal, Bohnen an, Alter. Ah. Warte, da. Warte. Oh, das geht voll tief nach unten. Nimm mal weiter. Oh, ich bin fast runtergefallen, Alter. Es geht richtig tief nach unten. Ja, mach da. Hä, Digga, wie kann man von dir runter? Nein, meine Schuhe sind so, guck mal. Ich geh schon mal Wiese, ne? Weil ich geil bin. Ey, Leute, soll ich von hier gehen? Digga, ich war einfach meine Schwesters Schlüssel. Ja, Digga, hier. Ich geh schon mal runter. Du musst schräg halten. Ey, Utko. Man sieht gar nichts. So. Guck mal, wie bulanig, Alter. Oh, normal. Jetzt. Soll ich einmal so machen? Ah, Hier. jetzt. Warte, geh von hier runter. Boah, Digga, hier ist einfach... Oh mein Gott. Gott, sieht ihr das? Halt schräg. Ja, genau so. Nur einmal super. Oh! Ich bin fast runtergefallen. Was machen wir eigentlich jetzt in dieser Wiese? Du als Wiese. Gehen wir noch um? Sollen wir oder können auch weitergehen? Lass mich hier ein bisschen chillen, Alter. Ich muss pissen. Ich kann hier irgendwo pissen. Ah, die haben mich gesehen. Digga. Brennnesseln. Ich habe. Ja, Bruder, was geht? Nix, Solum. Da muss nach Hause. Oh, Bruder, wie geht's? Bruder! Du Schnecker, wie geht's? Guck mal, wie groß einfach ein Kind nicht mit Fußball spielt. So original Fußball. Ey, lass mal morgen hier kaufen, Fußball spielen. Ja, guck. Hier so Linie aus. Hier ist so ein Fußballplatz. Oh, tschüss. Ey, seht ihr das, Leute? Da ist einer. Ist diese Frau da? Diese Mädchen? Das, warte mal. Nee. Das ist einfach ein Weg. Sollen die Das, nein. Das ist ein Junge. Lass mal zurückgehen. Da ist einer. Das ist ein Mädchen. Ey! Ist das nicht die Mädchen, die uns Mittelfinger gibt? deswegen. Die war da hinten. Ey, wir sind am schneller als hier. Dann lass mal jetzt Lauf, gehen. was machst du? Der will am Lachen.
Okay, ich gehe wieder. Warte, wir gehen. Nimm mal kurz mich. Nimm mal kurz mich. So, erstmal wohin sollen wir gehen? Utku, wo sollen wir gehen? Wir gehen jetzt. Lass mal hart, weil ich kenne mich im Hart aus. Okay, Leute, wir gehen jetzt vor. Wir gehen jetzt hart, wir sehen uns später. Also wir gehen wieder zu hart wegen der letzten Folge und dort machen wir dann wieder weiter. Also, Jetzt muss ich wieder Berg nach unten, dann nach Berg nach oben. Aber ciao, Leute. Ciao. Ich will das Kamera, das kannst du gleich vielleicht zensieren, wenn es da Ciao, ist. Leute. Ciao, Leute. Ciao. Beende. Jo Leute, wir haben keinen Bock mehr. Und, warte mal ein bisschen nach oben. Wir haben keinen Bock mehr. Wir gehen nach Hause, vielleicht machen wir wieder eine Challenge mit Chili oder irgendwas. Weil wir sind so... Ey, Leute, ihr könnt nicht glauben, so bis dahin, das war alles okay. So 3 Stunden Aber- oder so, Alter. Aber Junge, wir sind so kurz von dort aus nach oben gegangen. Bei den ersten 4, 5 Schritten, wir konnten nicht mehr. Wir konnten einfach nicht mehr. Was ging nicht. Dein Schuh, ne, sag ich mal, hier ist Erde, ne? Da ist dein Schuh. Du trittst, ne, das geht bis nach unten. Und gerade eben, ich bin sogar fast ausgerückt. Ich habe sogar gesagt, so, hier so ein bisschen noch Dreck auf meine Hand. So, kannst du sehen? Ja, ein bisschen. Ganz Ich habe sogar gesagt, das Wie müsste an der gemacht. Aufnahme sein. Ja. Egal, Leute, also auf jeden Fall, verzeiht uns. Wir können einfach nicht mehr. Ja, dafür machen wir eine Können. Challenge zu Hause. Wir können einfach nicht mehr. Wir können nicht mehr, ja? Okay. Digga, ich So, hab Leute, die bis zum nächsten Schlüssel. Mal. Abonniert die Kanal, aktiviert die Glocke. Ey, Bis zum nächsten Mal. Schlüssel nicht du. Du hast meinen Schlüssel. Ich hab meine Schwester Schlüssel doch dabei. Du hast gesagt, ey, wir Ah, können... ja, hab ich. Hast du es wirklich? Ja, ich hatte es von gestern da reingepackt, damit sie das nicht mehr Oma vergisst. Ja, ich meine. Ich wollte jetzt so beleidigen, aber Kinder sind da. Mach einen Startenschuss sogar für dich. Komm. Und abonniert den Kanal, lasst ein Like da und ciao. Leute.